Der 20. Februar 2012, Stadt Lennwur 15, Berlin Sonnig 28 Grad, Dresden Sonnig 28 Grad, Dortmund wechselhaft 25 Grad, Flensburg wechselhaft 11 Grad, Frankfurt wechselhaft 28 Grad, Freiburg schön 26 Grad, Hamburg wechselhaft 15 Grad, Köln wechselhaft 23 Grad, München Sonnig 30 Grad, Ostwald wechselhaft 12 Grad, Stuttgart schön 30 Grad, Stuttgart Lima wechselhaft 24 Grad, Los Angeles Sonnig 30 Grad, Vanilla schön 32 Grad, Port Luis Mauritius Sonnig 27 Grad, Stockholm schön 13 Grad, Tunis schön 29 Grad, Pretoria schön 29 Grad.